Und hinter Kubala, Koschic, berühmt und gefürchtet wird. Koschic. Koschic. Kubala. Gracia. Kompiun. Etwas zu stein. Koschic. Kubala. Zuko. Koschic. Evaristo. Kompiun. Koschic. Koschic. Kompiun. Koschic. Suku. Glänzende Kopfkombination der Spanier. Nun geht das etwas zu langsam. Perfekt sind die Spanier in der Ballbehandlung. Galla! Kubala! Kosic! Nur der Linienrichter hat es nicht 1 zu 3 verloren. Und heute vor einer Woche spielte Spanien ja die Meisterschaft in Cardiff und gewann gegen Wales 2 zu 1 mit etlichen Spielen. Kossic! Kosic! Kochic, Zuko. Glänzende Reaktion von Schnoor. Zuko. Herr Spitz. Kovala. Soares. Kochic. Kochic. Evaristo. Kochic. Kochic. Gut gemacht von Soares. Aber bitte, man ist nicht in jedem Spiel gleich gut. Spieler sind auch nur Menschen. Na, das war aber Hand. Vom eigenen Fuß sprang der Ball an die Hand. Kochic. 30 Jahre alt. Evaristo. Zer geworden Krug als Verteidiger. Kochic. Beim HSV hat ihn der Ehre... Foncho. Uwe Seeler hat heute praktisch noch nicht einen Schuss aufs Tor losgelassen. Heute Dieter Seeler. Dr. Moinke. Meinke. Ivaristo. Ja. Zucco. No! Zucco. Le 2001. Na, ob da nicht die Hand bei war? Die Barcelona-Hintermannschaft hat der HSV in der ersten Stunde keine gewohnte Sturmleistung gezeigt. Gefahr durch Succo. Die Barcelona 1-0 gewonnen. Ihnen genügt das Unentschieden. Dieter Seeler besonders gefreut haben. 1 zu 0 führt der Hamburger Sturm. Eine Stunde gespielt. Zwei Drittel der Gesamtspielzeit. Der HSV führt. Koshic. Succo. Koshic. Evaristo. Abseits. Mal jetzt eine Flanke erwartet. Und die meisten der Zuschauer auch. Begriffe. Mäuble. Mal jetzt ein paar Juni. Achtung. Succo. Jauble. Succo. Tja. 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 Kocic Spielführer Segara Suarez dass Barcelona so sehr fair und sportlich weiterspielt nachdem es vor 10-15 Minuten ja einmal ein bisschen anders aussah Oh, Suarez erst Korpion und dann mein wieder sehr Kubala Kocic HSV Sturmagazin Segara Ja, noch einmal Suarez Untal Ja, noch einmal Suarez Ja, noch einmal Suarez Ja, noch einmal Suarez Ja, noch einmal Suarez